Hallo Leute. Ich begrüße euch bei Learn German. Abonnieren Sie unseren Kanal und aktivieren Sie die Glocke, damit Sie kein Video verpassen. Also los geht's. Lokale Präpositionen. Eine lokale Präposition ist eine Präposition, die einen Ort oder eine Bewegung beschreibt. Heute lernen wir die Präpositionen an, auf, in. An, auf oder in. Mit diesen Präpositionen kann der Dativ für wo verwendet werden. Oder ein Akkusativ wohin folgen. Das bedeutet, dass diese Präpositionen manchmal mit Dativ und manchmal mit Akkusativ kommen. Die lokale Präposition in. Wir benutzen in für Räume oder für Orte, Gebäude usw., die eine Tür haben. Auf die Frage wo brauchen wir in plus Dativ. Ein paar Beispiele. Gebäude. Wir sagen ich bin im Haus, in der Kirche, im Museum, im Theater und so weiter. Wir benutzen im auch für Geschäfte. Ich bin im Supermarkt, im Blumenladen, im Baumarkt oder ich bin in der Bäckerei. Wir benutzen in für Räume oder für Orte, Gebäude usw., die eine Tür haben. Auf die Frage wo brauchen wir in und Dativ. Ein paar Beispiele. Sie sitzen in der Bibliothek. Sie sitzen in der Bibliothek. Sie sind in der Küche. Sie sind in der Küche. Sie trainieren im Fitnessstudio. Sie trainieren im Fitnessstudio. Sie kauft im Supermarkt ein. Sie kauft im Supermarkt ein. Sie sind im Kino. Sie sind im Kino. Wir benutzen in auch für Park. Wir sagen im Park oder ich gehe in den Park. Hier ein Beispiel: Sie verbringen Ihre Pause im Park. Sie verbringen Ihre Pause im Park. Wir benutzen in für Räume oder für Orte, Gebäude usw., die eine Tür haben. Auf die Frage wohin brauchen wir in plus Akkusativ. Ein paar Beispiele. Ich gehe ins Restaurant. Ich gehe ins Restaurant. Er geht in die Schule. Er geht in die Schule. Sie geht ins Bad. Sie geht ins Bad. Die Präposition in. In zeigt eine Position innerhalb eines Ortes oder Bereichs an. Ich gehe in die Stadt. Ich gehe in die Stadt. Ich bin in der Stadt. Ich bin in der Stadt. Er steckt den Brief in den Umschlag. Er steckt den Brief in den Umschlag. Der Brief liegt in dem Umschlag.
Der Brief liegt in dem Umschlag. Sie zieht in eine neue Wohnung. Sie zieht in eine neue Wohnung. Sie lebt in einer schönen Wohnung. Sie lebt in einer schönen Wohnung. Ich gehe in die Küche. Ich gehe in die Küche. Ich bin in der Küche. Ich bin in der Küche. Wir benutzen wo vor allem, wenn etwas in etwas drin ist. Ein paar Beispiele mit der Frage wo und Dativ. Die Schuhe sind im Koffer. Die Schuhe sind im Koffer. Das Brot ist in der Tüte. Das Brot ist in der Tüte. Die Suppe ist im Topf. Die Suppe ist im Topf. Die Briefe sind in der Kiste. Die Briefe sind in der Kiste. Der Sand ist im Eimer. Der Sand ist im Eimer. Der Kaffee ist in der Kanne. Der Kaffee ist in der Kanne. Wir benutzen etwas in etwas legen, stellen oder gießen und so weiter. Dabei haben wir die Frage wohin. Und dann brauchen wir in plus Akkusativ. Ein paar Beispiele. Ich stelle die Teller in den Schrank. Ich stelle die Teller in den Schrank. Ich gieße den Kaffee in die Tasse. Ich gieße den Kaffee in die Tasse. Sie legt die Spielsachen in die Kiste. Sie legt die Spielsachen in die Kiste. Wir schieben die Pizza in den Ofen. Wir schieben die Pizza in den Ofen. Wir benutzen in auch für geschlossene Fahrzeuge mit Tür und Dach, wie zum Beispiel Flugzeug, Zug, Bus, Auto, Taxi, U-Bahn und so weiter. Zum Beispiel mit Dativ. Wo bist du? Ich bin im Auto. Oder mit Akkusativ. Was machst du? Ich steige in den Bus. Sie sitzen in der U-Bahn. Sie sitzen in der U-Bahn. Sie sind im Bus. Sie sind im Bus. Sie steigen in die U-Bahn. Sie steigen in die U-Bahn. Wir benutzen in auch für Stockwerke. Zum Beispiel Die Bäckerei ist im Erdgeschoss. Die Bäckerei ist im Erdgeschoss. Ich wohne in der ersten Etage. Ich wohne in der ersten Etage. Frau Müller wohnt im zweiten Stock.
Frau Müller wohnt im 2. Stock. Ich gehe ins 3. Obergeschoss. Ich gehe ins 3. Obergeschoss.